Und einen wahren musikalischen Schatz, den haben wir hier auch gefunden. Etwas ganz Besonderes bei unserer Bayern-Tour. Und so schaut er aus. Das sind Hausmusi. Und seit 4 Jahren gibt es dieses Trio und es hatte einen ganz besonderen Grund, dass sie sich zusammengetan haben. Ja, das war die Geburtstagsfeier vom Müller Sepp seiner Tante. Da hab ich mit Martin ein bissel einen aufgespielt und wir haben dann ein Stück gespielt, das möchte ich mal kurz anspielen, hat's geheißen. Also das war jetzt ein besonderes Stück, nämlich? Habt ihr's kennt? Metallica, Nothing Else Matters auf der E-Zither. Auf einer elektrischen Zither. Und ich kann mir gut vorstellen, das war dann die Geburtsstunde von der Hausmusik. Richtig, genau. So ist es gelaufen. Und beim Deutschen Zitherbund, was sagen die eigentlich, wenn so forsche Knaben aus dem Oberland kommen? Ja, die wollen das, weil es ist schon gefragt, dass man die Zither wieder ein bissel unter die Leit bringt, weil es eigentlich viel zu wenig Leit sind, die wo Zither lernen, grad junge Leit. Und da wollen wir eigentlich auch die Leit zeigen, dass man eben auch ein bissel anders Zither spielen kann. Und wir freuen uns jetzt, weil die Bayern-Tour geht so ganz langsam zu Ende. Was hören wir denn von der Hausmusik? Ja, ganz was typisch Boarisch, allein schon vom Namen her. Merci, Natascha. Also, gut. Also, liebe Zuschauer, wir wünschen Ihnen einen richtig schönen und angenehmen Abend noch im Bayerischen Fernsehen. Alles Gute, bis zum nächsten Mal. Und jetzt freuen wir uns auf die Hausmusi und Merci, Natascha. Eins, zwei, drei, vier.